Jo Freunde, was geht? Willkommen zu meinem neuen Video. Heute mache ich mit euch ein Unboxing-Video. Und ja, heute packe ich mit dir, ein JBL Charge 3 aus. Es ist gerade gerade 18:32 Uhr, also 6 Uhr oder so. Und jetzt komm mal her. JBL Charge 3 Unboxing Video. Und jetzt mal gucken, was da drin alles ist. Zuerst machen wir dieses Dings da auf. Also das mit Magneten so. Quasi dieses Ding. Das voll nice, oder? Jetzt, wenn wir das aufgemacht haben, steht da JBL Charge 3. Das machen wir mal auf. Oh, shit. Das machen wir mal auf. Warte mal, kurze Absage. Nach was stinkt es? So nach, kann ich sagen, das stinkt aber lecker. Das soll man lieber so riechen. Okay, jetzt, wenn wir das aufgemacht haben, da haben wir unser Bluetooth-Lautsprecher. Also, oh, ich hab's vergessen. Das ist ein wasserdichtes Speaker, also Musikbox. Das ist wasserdicht, da ist Mikro drin. Das ist bis ja. Und mit dem kann man sein Handy laden. Also hier, wie ihr seht. Und mit dem kann man mit anderen, wenn ihr einen anderen habt oder euer Freund, aber nur ein GPL, dann könnt ihr den mit dem verbinden. Wie ihr hier seht. Und jetzt machen wir das mal auf. Wenn wir das aufgemacht haben, sieht es von oben so aus. Nein, mach! Dann sieht es von oben so aus. Jetzt holen wir unser Lautsprecher raus. Das ist aber ein bisschen schwer. Hier sieht es ungefähr so aus. So. So aus. So. So, und hier haben wir ein USB-Anschluss. Das, was die Handys haben für Laden, dieses Ladekabel, Adapter und Kopfhöreranstecker. Also das ist ein, kann ich so sagen, das ist so ein Adapter, der alles, also außer Kopfhörer. Und jetzt holen wir das mal hier raus. Und was gibt es denn hier zum Sehen? Hier gibt es so ein Adapter. Mach die Tür zu.
so ein Adapter. Und hier gibt es einen USB-Anschluss. Das ist wie Stecker da für andere Länder. Und dieses Kabel. Wie ein USB. Und man kann mit dem sein Handy laden. Jetzt muss ich wieder alles reinstecken, weil ich noch ein Video für meinen privaten Kanal machen muss. Also wie Tester-Video. Ich begrüße Tester-Video, Leute. Der ist mein Lieblings-YouTuber. Nein, Spaß. Der ist mein zweitlieblings-YouTuber. Also Leute, ich begrüße auch meine Lieblings-YouTuberin. Das ist mein allerlieblings-YouTuberin. Die Nutella Mädels. Girls. Ja, Girls. Die Nutella Girls. Ja. Ich liebe euren Kanal. Spaß. Und ja, hier habe ich dieses T-Shirt. Ich mache wieder das Esmeralda. Ich mach's nicht. Jetzt verbinden wir uns mal mit Insta Boomstar, mit Bluetooth. Ich habe schon, seht YouTube an. Das ist mein Mutters Handy. Charge 3. Das ist auf Bulgarisch. Oh, ich habe schon mal ein Video geguckt. Das Lied ist das hier. Ich schreibe es euch. Nein. Ja, das hier. Wir müssen gerade so warten. Jetzt habe ich. Você acredita? Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Quando ela sarra e o bumbum no chão. Chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com o bumbum no chão. Quando ela joga seu bumbum no chão. Chão, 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 chão. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Das ist gerade der Bass. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão.
Quando ela sai o bumbum no chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com o bumbum no chão, quando ela joga seu bumbum no chão, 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 chão. Und Leute, noch etwas. Also ihr kennt bestimmt dieses Lied I Love You Bass. I Love You Bass. I Love You Bass. I Love You Bass. Und jetzt mache ich dieses Lied mal. Guck mal, es macht ja nicht so. So. Es soll ja auch so machen. Und jetzt stoppen. Also die beiden Tasten auf einmal 10 Sekunden drücken. Also so. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Warte nochmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jetzt mach ich mal. Und ich mache jetzt mal 5 HC was. Seht ihr das? Der macht in echt auch so. Und der Akku ist fast leer. Ja. Das war's mit dem Video und ciao.